Wenn man vom Kater spricht, kommt er. Und da ist er. Komm leise, geh leise, damit die Katze dich nicht zerreißt. Du hast Wort gehalten. Wasif ist tot und alle, die davon hören, hören von mir. Ich bedauere, dass wir Beshi nicht retten konnten. Er war sehr tapfer. Schon jetzt erzählt man sich in ganz Bagdad von ihm. Mit seinem Tod befreit er mehr als in seinem ganzen Leben. Freiheit hat ihren Preis. Die Frage ist nur, ob wir ihn auch zahlen. Beshi tat es mit Stolz. Ich habe viel zu tun. Ich würde euch Frieden wünschen, aber wir wissen, dass das nicht euer Schicksal ist. Oder meins. Ich fürchte, Ali hat recht. Nichts wird diesen Aufstand jetzt noch aufhalten. Vielleicht ist es besser so. Was er sagt. In der Garnison sahen wir Wasif mit Statthalter Muhammad ibn Tahir streiten. Muhammad? Merkwürdig. Ich werde ihn im Auge behalten. Wir sehen uns später. Wasim, komm zu mir. Du scheinst kleiner als in meiner Erinnerung. Und du bist noch immer kein Fingerbreit gewachsen. Also, wir sind doch nicht als Feinde hier. Nein, aber wir haben uns beim Üben nie zurückgehalten. Roshan sagt, dass du von hier bist. Gewissermaßen. Ich lebte hier eine Weile, bevor ich nach El Anbar ging. Dieser Ort ist genau wie alle, die ich kenne. Die Reichen wischen sich den Arsch mit der Kleidung der Armen ab. Klingt wie das Al-Karch, an das ich mich erinnere. Es ist nicht mehr dein El-Karch. Rivka hat einen Bezirk entdeckt, der durch und durch verdorben ist. Noch mehr als sonst. Gerüchten zufolge schikanieren Amtsträger die Bevölkerung und beschlagnahmen willkürlich Waren. Wir glauben, dass jemand den Bezirk in der Hand hat. Lasst mich raten. Der Orden. Es steht eine große Auktion an, die Dairatul Mal. Ein jährliches Spektakel, bei dem die Reichen ihre goldenen Löffel vergleichen. Man benötigt eine Einladung, wenig überraschend. Und höchstwahrscheinlich wird eines unserer Ziele dort sein. Also Zugang zur Auktion verschaffen und herausfinden, wer dahinter steckt. Wunderbar. Du begreifst schnell. Fällt es dir schwer mitzuhalten? Vielleicht finden sich Hinweise, wenn wir dem Ärger zu seiner Wurzel folgen. Ich kann dir zeigen, wo er sich zusammenbraut. Komm zu mir, wenn du soweit bist. Ich grüße dich. Willkommen, willkommen. Kannst du das verbessern? Sieh dich um. Genug gesehen? Was gibt es Neues aus eurer Werkstatt? Das ist mein Angebot. So. Danke, dass ihr eure Gaben teilt. Bis bald. Rivka, hast du kurz Zeit? Ich habe ein paar Fragen. Leg los. Du weißt ein bisschen was über mich und meine Herkunft. Was ist mit dir, Rivka? Seit wann interessierst du dich für mein Leben? Na, wir sind doch auf derselben Seite. Es schadet nicht mehr, über seine Mitstreiter zu wissen. Tja, ich bin nicht von hier. So viel sei gesagt. Meine Eltern wären bei einem Ereignis wie der großen Auktion nicht fehl am Platze. Deine Familie ist wohlhabend? Beschämenderweise ja. Als Kind hatte ich keine Freude an der ganzen Pracht, den Gewändern und den Manieren. Es hat mich erdrückt.
All das änderte sich, als ich eines Tages vor unsere Tore trat und die Welt so sah, wie sie wirklich ist. Danach gab es kein Zurück mehr. Was noch? Was weißt du sonst über die Dairat al-Mal? Das ist eine besondere Veranstaltung, bei der die Reichen ihr Vermögen zur Schau stellen können. Gibt es solche Veranstaltungen hier häufig? Wenn man den örtlichen Händlern Glauben schenken darf, dann einmal im Jahr. Aber die Wohlhabenden finden sicher genug andere Anlässe zum Feiern. Was noch? Was hast du über El-Karch erfahren? Ich möchte eine unvoreingenommene Meinung. Nichts, das ich nicht schon kenne. Bestechlichkeit, Armut. Aber der Souk ist voller Leben. Die Gewürze, die Materialien und die Werkzeuge. So vieles, an dem ich mich versuchen könnte. Denkst du bereits über eine Pause nach? Ach, sei unbesorgt. Ich weiß doch, worum es geht. Was noch? Keine weiteren Fragen. Hab Dank, Rivka. Meisterin. Bist du bereit, Basim? El-Karch wartet. Fertig. Gehen wir. Folge mir. Hättest du je gedacht, du würdest hierher zurückkehren? Nein. Ein Großteil meiner Kindheit fand auf diesen Straßen statt. Ratten und Kakerlaken waren meine Freunde. Einige Erinnerungen sind schön, aber die meisten bitter. Erinnerungen lenken uns nur ab. Der Orden hat seinen Einfluss in jede Ritze dieser Stadt ausgeweitet. Bagdad ist nur noch ein Feld, das er bestellt. Das wird sich ändern. Die Verantwortung lastet schwer auf unseren Schultern. Der Pesthauch des Ordens trifft El-Karch und wir allein können es heilen. Wie kommt Rivka in El-Karch zurecht? Ihr gefällt die Politik nicht, aber sie muss ihre Pflicht erfüllen. An El-Karch muss man sich gewöhnen. Rücksichtslose Geschäftsleute und alle sind besessen von Geld, exotischen Düften. Die Leute hier verlieren sich nur zu gern in ihrem eigenen Paradies. Ein Paradies, das sich nur die Reichsten leisten können oder die Verdorbensten. Komm, wir sind fast da. Willkommen in El-Karch. Die Luft ist immer noch voller Gewürze. Wie war es für dich, das erste Mal ein Leben zu nehmen? Ich erinnere mich kaum. Es war ein Mann, den ich einmal gut kannte. Vor all dem. Vor den Verborgenen. Du erinnerst dich nicht? Meine Erinnerungen sind mit ihm begraben. Ich wollte nicht, dass sein Tod mich so heimsucht, wie sein Atem es tat, als er noch lebte. Ich gebe der Vergangenheit keine Macht über mein Leben. Deswegen sehe ich mich nun auch als niemandes Tochter an. Wenn wir den Sturm in uns nicht beruhigen, solange wir wach sind, holt er uns in unseren Träumen ein. Wie bei dir und deinem Djinn. So, der Souk. Wie Rivka sagte, kamen hier vor kurzem Wachen durch. Sie zerbrachen Flaschen, zerschlugen Kisten. Warum dieser Gewaltausbruch? Finden wir es raus. Sie sollen auch ausländische Waren beschlagnahmt haben, vor allem von der Oststraße. Die Oststraße? Ich glaube, ich kenne jemanden, der helfen kann. Es ist eine Ewigkeit her. Hoffentlich ist er noch da. Ich würde ihn gern wiedersehen. Lass nicht zu, dass Erinnerungen die Wirklichkeit verklären. Keine Sorge.
Ich weiß, dass nicht so bleibt, wie es war. Es ist eine Weile her. Ich frage mich, was sich hier verändert hat. Vielleicht könnte ich zuerst einen alten Freund besuchen. Eine neue Abhandlung veröffentlicht hat, die euch erfreuen und erhellen wird. Bürger, hörte dir jemand ein Verständnis gegenüber den Aufständischen äußern? Freundliche Worte gegen... لدي عن سبب عودته وسيخبركم. الخدمة ثم الخدمة ثم الخدمة. شمالا وجنوبا. Lüge! Du hast meine Kiste voll wunderschöner Blätter gemeldet. Welchen frischen Aufguss hättest du denn heute für mich, Kong? Es gibt nichts, bis Luca mir meine Kiste zurückbringt. Aber wenn du hier bist, um Tee zu kaufen, hätte ich einige Empfehlungen. Kong, ich bin es, Basim. Ja, Nische Schuya? Wer? Na, Basim. Ich bin doch kein Narr. Alle geben sich für jemanden aus, den ich angeblich kenne. Beantworte mir dies. Welchen Tee mag mein Basim? Ingwer mit etwas Kurkuma. Falsch. Basim mag gar keinen Tee. Basim, kleiner Fink, wie du dich rausgeputzt hast. Komm, komm, gehen wir zu meinem Stand, fernab von diesem schrecklichen Mann. So, kleiner Fink, wo hast du dich herumgetrieben, hm? So viele Jahre. Hier und da. Ich musste Bagdad eine Weile verlassen. Ach, die Jugend. Und du, Kong? Was hast du all die Jahre gemacht? Was ich am besten kann, Geld verdienen. Obwohl das in letzter Zeit immer schwieriger wird. Die Wachen sind rastlos und dieser Händler aus Al-Yunnan hat sich angewöhnt, mich bei jeder Gelegenheit zu melden. Ich spüre es in meinen trockenen alten Knochen. Er wartet nur darauf, dass ich verhungere. Oder besser noch, pleite gehe. Ja, aber nun bist du da, kleiner Fink. Weißt du noch, was für ein fantastisches Paar wir waren? Würdest du einem Freund helfen, um der alten Zeiten willen? Genau wie damals. Gut, aber danach müssen wir reden. Diesmal brauche ich auch etwas von dir. Sicher, nachdem du meine beschlagnahmte Kiste voll erlesenster Blätter geholt hast. Sie muss dort bei den Wachen sein. Zieh los. Na schön. Aber danach muss ich dich um etwas bitten. Ja, natürlich. يا من أنتم أصدقائي بالفعل تجمعوا. وعندما يعود أبي من الحج حديثي عن تسجيل Was siehst du, Enkidu? هلا تخصص لي بعض الوقت؟ Fort mit dir.
bist. Jetzt stirbst du! Lauf, du ehrloser Feigling! Schmeckt die Ratte mit Pfeilen! Bleib stehen und kämpfe! Ich töte dich! Weg! Nächstes Mal hast du nicht so viel Glück. Das wird dann wohl Kongs Teekiste sein. Sieht aus, als wäre sie unbeschädigt. Kong wird zufrieden sein. Verfluchtes Leder. إذا تأخرتم في التجارة معي فقد تفوتكم أعظم الفرص. لما في بعض الوقت العالم عند قدميك. عندي كل شيء ما لا تراه بعض. Meine Blätter! Gepriesen seist du, kleiner Fink. Wo soll ich hin damit? Komm, komm, stell sie hier hin. Wieder einmal enttäuscht Basim nicht. Vielen Dank, kleiner Fink. Wo sind die her? El Hind? Nein, aus dem fernen Asin. Aus Dali, meinem Heimatort, kommen die besten Blätter. Ich hole sie auch aus El Hind und sogar aus Iran. Du steigst ja richtig empor, Kong. Erst in El-Kar, dann in der Welt. Ich verkaufe meine Waren jetzt bei der großen Auktion. Hast du davon gehört? Die Dairatul Mal. Ja, ich versuche dort hineinzukommen. Warum? Was für Geschäfte treibst du denn, kleiner Fink? Warum beteiligst du mich nicht? Wir haben doch so gut zusammengearbeitet. Die Art Geschäfte, die einem großen Ärger einbringen können. Meinst du, du könntest mir helfen, Zugang zu bekommen? So kenne ich meinen Basim. Immer voller Geheimnisse. Aber sei nicht töricht, ja? El-Kar ist viel gefährlicher als damals. Und die Auktion ist sehr exklusiv. Man kommt nicht so leicht rein. Ich kann dir helfen, kleiner Fink. Doch erst habe ich eine Bitte. Da, siehst du, versperrt. Die Wachen halten alles auf, das über die Straße oder den Fluss kommt. Anscheinend erhalten sie Befehle von jemandem ganz oben. Neuerdings lassen sie sich nicht einmal mehr bestechen. Sie müssen irgendetwas suchen. Einen Gegenstand. Oder... Irgendein Unfug. Ich weiß nicht was. Aber sie machen mein Geschäft kaputt. Das weiß ich. Momentan verkaufe ich nur Aufgüsse. Soweit ich weiß, bewahren sie die Sachen irgendwo im Osten, im bewachten Lager des Hafenmeisters auf. Lass mich raten. Du willst, dass ich deine Waren da raushole, damit du mir Zugang zur Auktion verschaffst. Das Lager ist mit Bannern geschmückt und einige Kräne gibt es auch. Meine Waren im Austausch gegen Zugang zur Auktion. Sind wir im Geschäft? Wir sind im Geschäft. Hey du, Kongs Freund. Ich habe hier etwas, das dich interessieren könnte. Komm näher. Was kann ich für dich tun? Mir geht es darum, was ich für dich tun kann. Hat Kong dich gebeten, in ein Lager zu gehen? Sag mir einfach, was du sagen willst. Dieser Kong, umtriebig wie immer. Nun, heute ist sein Glückstag, denn zufällig weiß ich, wo es ist.
Ich brauche nur eine kleine Gegenleistung. Sag mir, was du weißt. Folge der Straße und nimm die Brücke auf der rechten Seite. Am anderen Ufer siehst du das Lager zu deiner Linken. Das sollte ich finden. Danke. اسألوا أي زبون. أتعتقد أن حنين بن إسحاق Ich habe gegen ein paar dieser blassen Langhaarigen gekämpft. Die sind wild, aber geschickt. Was meinst du? أنت أغلى التجار في الحي. Ich bin sehr gut darin. علي إحضار بعض الكوس واللفت للزوجة. لصنع جيش كامل من أجل اللعبة. يا للهول، علينا فعل ذلك ثانية. Ich bring dir meine Schulterfinte bei. Geh um. Immer. Hat mir schon viel zu oft den Hintern gerettet. Leihe mir deine Augen. كهذه بالتأكيد. المعلمة حنين اليوم. Ich war mit Ekbel zusammen, als die Klingen Mauer zu einstürzte. Wir waren zu weit weg, um Schreie zu hören. Aber bald darauf haben wir es gesehen. Echt schlimm. Die Griechen sind gerissen. Die Feuerschleuder, die Well erwähnt hat. Ich habe einen guten Jagdauftrag. Schlecht zu dir. Rufe Hilfe! Ich bin schneller! Das Lager, von dem Kong sprach. Ich muss mehr über diesen Hafenmeister herausfinden. Al-Yunan, El-Hind, alles, was nicht aus Bagdad kommt. Wenn ich meinen Kopf behalten will, muss ich die wohl alle prüfen. Ja! Ja! Anweisungen, jedwede ausländischen Waren nach einem Artefakt zu durchsuchen. Genauer gesagt, einer alten chinesischen Haarnadel.
All das beginnt am Hafen. Was stimmt mit dir nicht? Hey, was? Die Dairatul Mal. Töpfereien, fremdländische und seltene Waren. Alles wird zur Schau gestellt. Meine Güte. Diese Teeblätter aus dem Osten sind mehr wert, als ich in einer Nacht verdiene. Eine Liste beschlagnahmter Waren. Die meisten stammen von außerhalb Bagdads. Da sind Kongs Sachen. Vasen und seine kostbaren Teeblätter. Das sollte genau das sein, was Kong braucht.
Hey! Was? Das dauert nicht lang. Los, Enkidu. Was war das? Wie tief die Großen gesunken sind. Hey, was? Augenblick. Augen auf. Hier hat jemand irgendwas vor. Wenn jemand unbedingt sterben will, soll er doch kommen. Was? Hä? Wer? Merkwürdig. Hä? Was war das? Hey! Ein geharnischter Brief an den Hafenmeister. Ihm ist eine Haarnadel durch die Finger gerutscht und jemand ist gar nicht erfreut darüber. Der Brief trägt einen Duft.
Und ein bekanntes Zeichen. Kululu. Sieht aus, als gehörte der Hafenmeister zum Orden. Der Hafenmeister hat diese Sperre für ausländische Waren eingerichtet. Insbesondere für alte Artefakte aus dem Osten. Hier gibt es nichts weiter. Der Hafenmeister wartet. بخصوص التجربة سآتي لمساعدتك. Auf Abstand! من المقرر أن ترتفع الضرائب أيضا. زاد الضريبة معروفا كبيرا. وتوقفوا وتفقدوا السلع. مغرٍ، لكنه لا يزال خارج الاتساع. وهذا السعر ليس واحدا منها. بل أحمد بن إسرائيل أيضا. كان الأمر مثيرا للمرور، لكنني لا أشعر بأن صاحب الشرطة. Noch eine Mauer, die das Volk von den Machthabenden trennt. Hoffentlich erwartet mich der Hafenmeister nicht bereits. Ich brauche deine Hilfe, Sadiki. Komm da weg, Sadiki. Es ist zu gefährlich. النظرية على الإطلاق. من الصعب تحديد. Du hast hier nichts zu suchen. Du bist nicht willkommen. Geh. Mach keinen Aufstand. Hey, was war das? Was? Was? Ich töte dich! Du wirst bleiben! Gut, behalt die Deckung oben. Wird gemacht! Ich scheitere nicht. Zu mir, dein Meister Regen! Hey, was ist da los? Hier ist nichts. Nachforschungen liegen dir nicht, was? Jetzt kann Enkidu problemlos kundschaften. Allahs Fluch über alle. Ein lausiges Artefakt und niemand kann es finden. Dumme Hunde!
Das mag meinen Tod bedeuten, aber die erwischt es zuerst. Wo liegt denn das Problem? Wer sollte sich mit uns anlegen? Hey, was? Oh. Moment! Ja. Da Sie das Artefakt verloren haben, müssen Sie jetzt bei der Auktion darauf bieten. Weitermachen. Kong, ich habe gute... Wer da? Sag schon. Ich bin bewaffnet. Ich bin es nur. Ah, der kleine Fink kehrt ins Nest zurück. Mit leeren Händen. Hier ist sie doch. Damit solltest du im Hafen deine Waren bekommen. Ha, ich habe nie an dir gezweifelt. Komm, genießen wir eine Tasse, der Erinnerung wegen. Ich mach dir sogar deinen Lieblingstee. Was hast du herausgefunden? Wer steckt dahinter? Ein Mann namens Jawid. Er arbeitete für jemanden, der nach einem Artefakt sucht. Eine fremdländische Haarnadel. Sie scheint wichtig zu sein. Ich muss herausfinden, warum. Unbedingt. Du hast dich verändert, kleiner Fink. Oder sollte ich nur Fink sagen? Als wir uns zuletzt sahen, warst du ein Straßendieb. Und jetzt? Ich hoffe, du weißt, wonach du suchst. Manchmal ist es besser, den Dorn stecken zu lassen, um nicht zu verbluten. Und nun zu dem, was mir versprochen wurde. Eine Einladung zur Auktion. Die erhalten nur geachtete Gäste. Frag nicht, woher ich sie habe, außer du willst, dass ich dich anlüge. Mit dieser Schriftrolle kommst du hinein, ohne dich in eine meiner Kisten zu zwängen. Das war dein Plan. Viele ertrugen Schlimmeres, um ihr Ziel zu erreichen. Jemand Einflussreiches sucht nach der Haarnadel, doch sie ist ihm durch die Finger gerutscht. Nun ist die große Auktion die letzte Gelegenheit. Ich folge am besten dem anderen Hinweis.